Hi. Na, alles gut? Ja, außer dass mein Bike zu klein ist. Wollen wir mal gucken, den größeren? Ja. Ich habe gerade eins da. Dann machen wir den Helm ab. Nehmen wir erstmal nicht dazu. So, setz dich mal rauf, wie findest du das? Ja, ich finde das cool. Ja. Bisschen bessere Ausstattung dran. Du kannst dir jetzt den Vorbau hier vorne zum Beispiel viel besser verstellen. Du hast einen besseren Reifen verbaut. Und vom Gewicht her ist es trotzdem noch auf jeden Fall leichter als die anderen. Ja. Ja, dann kannst du genauso gut im Wald fahren wie mit dem alten. Gut, Janilo, dann viel Spaß mit dem Rad. Danke dir. Schreib es auf der Hand. Ich will auch ein Fahrrad. Echt? Guck mal hier, ich habe hier gerade eins, mit sogar mit dem ganz neuen Kettenschutz, dass deine Hose nicht einklemmen kann. Setz dich mal rauf. Wupp. So. Viel Spaß! Hier fehlt aber ganz, hier fehlt nicht nur Licht. Sag mal. Nein, du hast kein Licht. Genau.